Es darf halt nicht fehlen. Es darf halt nicht fehlen. Hört euch aus, es darf nicht fehlen. Was soll denn der Scheiß? Boah, nein. Was für zwei dumme Scheißtore. Absolut zufrieden mit unserem Auftritt heute hier. Schöner Ball. Ja Junge, ja Junge, ja Junge, auf Junge, Sian Eklov. Schöner Ball. Nein! Perfekt, Perfekt, Perfekt. Perfekt, Perfekt, Perfekt.